Bist du ready? Yeah. Hast du angefangen? Yeah. Kannst du mal hure böse schauen schon? Böse. Das ist Swag, Mann. Ja, wir warten schon hure. Wir warten! Hey, ich bin schon böse eingepennt, Mann. Ich bin auch voll So lange wartest. Wir warten schon so lang. Krass. Was warten wir genau? Also ich warte eigentlich, bis ich kann Gitarre spielen kann. Das Fratelli Eba. Fratelli Eba. Also ich warte eigentlich. Sorry, schnell. Kannst du mal hure böse schauen? Okay. Dynamic Duo, son. Schade. Das ist gut gewesen. Ey, sorry. Was reden eigentlich alle Statisten? Die, hey, weißt du, ich meine, es ist ernst nehmen, die Crew, wir warten auf das Album von Fratelli B und dann kommst du an für 200'000 Franken wirst du gebucht und dann so Statisten, die da hinten drin stehen, auf was warten wir, auf Fratelli B. Ja, komm, also. Kannst du mal böse schauen? Also wir warten schon lang aufs Album, oder? Weißt du, wie lange? Hey? Brutal. Wann ist es endlich so weit? Ja, wenn? Hä? Weiss es jemand da draussen? Kann es jemand einrufen? Statisten? Sorry, wie ist das? Da drinnen. Hey, sorry, so geht's im Fall nicht. Wir warten aufs Album. Ihr auch? Hey, schau, sie da hinten warten im Fall aufs Album von Fratelli B. I'm waiting! Also wir warten noch ein bisschen und dann nachher. Ja. Waiting, waiting so long. Auf Fratelli B Album. So, jetzt sind wir fertig. Da.